Von den Freuden und Leidenschaften Mein Bruder, wenn du eine Tugend hast, und es deine Tugend ist, so hast du sie mit niemandem gemeinsam. Freilich, du willst sie bei Namen nennen und liebkosen, du willst sie am Ohre zupfen und kurzweil mit ihr treiben. Und siehe, nun hast du ihren Namen mit dem Volke gemeinsam und bist Volk und Herde geworden mit deiner Tugend. Besser tätest du zu sagen, unaussprechbar ist und namenlos, was meiner Seele Qual und Süße macht und auch noch der Hunger meiner Eingeweide ist. Deine Tugend sei zu hoch für die Vertraulichkeit der Namen und musst du von ihr reden, so schäme dich nicht, von ihr zu stammeln. So sprich und stammle, das ist mein Gutes, das liebe ich, so gefällt es mir ganz, so allein will ich das Gute. Nicht will ich es als eines Gottesgesetz, nicht will ich es als eine Menschensatzung und Notdurft, kein Wegweiser sei es mir für Übererden und Paradiese. Eine irdische Tugend ist es, die ich liebe. Wenig Klugheit ist darin und am wenigsten die Vernunft aller. Bei dieser Vogel baute bei mir sich das Nest, darum liebe und herze ich ihn. Nun sitzt er bei mir auf seinen goldenen Eiern. So sollst du stammeln und deine Tugend loben. Einst hattest du Leidenschaften und nanntest sie böse, Aber jetzt hast du nur noch deine Tugenden, die wuchsen aus deinen Leidenschaften. Du legtest dein höchstes Ziel, diesen Leidenschaften, ans Herz. Da wurden sie deine Tugenden und Freudenschaften. Und ob du aus dem Geschlechte der Jähzornigen wärst oder aus dem der Wollüstigen oder der Glaubenswütigen oder der Rachsüchtigen. Am Ende wurden alle deine Leidenschaften zu Tugenden und alle deine Teufel zu Engeln. Einst hattest du wilde Hunde in deinem Keller, aber am Ende verwandelten sie sich zu Vögeln und lieblichen Sängerinnen. Aus deinen Giften brautest du dir deinen Balsam, deine Kuh Trübsal melktest du. Nun trinkst du die süße Milch ihres Euters und nichts Böses wächst mehr fürderhin aus dir. Es sei denn das Böse, das aus dem Kampfe deiner Tugenden wächst. Mein Bruder, wenn du Glück hast, so hast du eine Tugend und nicht mehr. So gehst du leichter über die Brücke. Auszeichnend ist es, viele Tugenden zu haben, aber ein schweres Los, und mancher ging in die Wüste und tötete sich, weil er müde war, Schlacht und Schlachtfeld von Tugenden zu sein. Mein Bruder, ist Krieg und Schlacht böse, aber notwendig ist dies böse, notwendig ist der Neid und das Misstrauen und die Verleumdung unter deinen Tugenden. Siehe, wie jede deiner Tugenden begehrlich ist nach dem Höchsten. Sie will deinen ganzen Geist, dass er ihr Herold sei. Sie will deine ganze Kraft in Zorn, Hass und Liebe. Eifersüchtig ist jede Tugend auf die andere, und ein furchtbares Ding ist Eifersucht. Auch Tugenden können an der Eifersucht zugrunde gehen. Wen die Flamme der Eifersucht umringt, der wendet zuletzt gleich dem Skorpione gegen sich selber den vergifteten Stachel. Ach, mein Bruder, sahst du noch nie eine Tugend, sich selber verleumden und erstechen? Der Mensch ist etwas, das überwunden werden muß, und darum sollst du deine Tugenden lieben, denn du wirst an ihnen zugrunde gehen. Also sprach Zarathustra. Vom bleichen Verbrecher Ihr wollt nicht töten, ihr Richter und Opferer, bevor das Tier nicht genickt hat. Seht, der bleiche Verbrecher hat genickt, und aus seinem Auge redet die große Verachtung. Mein Ich ist etwas, das überwunden werden soll, mein Ich ist mir die große Verachtung des Menschen, so redet aus diesem Auge. Dass er sich selber richtete, war sein höchster Augenblick. Laßt den Erhabenen nicht wieder zurück in sein Niederes. Es gibt keine Erlösung für den, der so an sich selber leidet, es sei denn der schnelle Tod. Euer Töten, ihr Richter, soll ein Mitleid sein und keine Rache. Und indem ihr tötet, seht zu, dass ihr selber das Leben rechtfertiget. Es ist nicht genug, dass ihr euch mit dem versöhnt, den ihr tötet. Eure Traurigkeit sei Liebe zum Übermenschen. So rechtfertigt ihr euer Noch-Leben. Feind, sollt ihr sagen, aber nicht Bösewicht. Kranker, sollt ihr sagen, aber nicht Schuft. Tor, sollt ihr sagen, aber nicht Sünder. Und du, roter Richter, wenn du laut sagen wolltest, was du alles schon in Gedanken getan hast, so würde jedermann schreien, weg mit diesem Unflat und Giftwurm. Aber ein anderes ist der Gedanke, ein anderes ist die Tat, ein anderes das Bild der Tat. Das Rad des Grundes rollt nicht zwischen ihnen. Ein Bild macht diesen bleichen Menschen bleich. Gleichwüchsig war er seiner Tat, als er sie tat, aber ihr Bild ertrug er nicht, als sie getan war. Immer sah er sich nur als einer Tat Täter. Wahnsinn, heiße ich dies, die Ausnahme verkehrte sich ihm zum Wesen. Der Strich band die Henne, der Streich, den er führte, bandte seine arme Vernunft. Den Wahnsinn nach der Tat, heiße ich dies. Hört, ihr Richter, einen anderen Wahnsinn gibt es noch, und der ist vor der Tat. Ach, ihr krocht mir nicht tief genug in diese Seele. So spricht der rote Richter, Was mordete doch dieser Verbrecher? Er wollte rauben. Aber ich sage euch, seine Seele wollte Blut, nicht Raub. Er dürstete nach dem Glück des Messers. Seine arme Vernunft aber begriff diesen Wahnsinn nicht und überredete ihn. Was liegt an Blut? sprach sie. Willst du nicht zumindest einen Raub dabei machen, eine Rache nehmen? Und er horchte auf seine arme Vernunft. Wie Blei lag ihre Rede auf ihm. Da raubte er, als er mordete. Er wollte sich nicht seines Wahnsinns schämen. Und nun liegt wieder das Blei seiner Schuld auf ihm, und wieder ist seine arme Vernunft so steif, so gelähmt, so schwer. Wenn er nur den Kopf schütteln könnte, so würde seine Last herabrollen, aber wer schüttelt diesen Kopf? Was ist dieser Mensch? Ein Haufen von Krankheiten, welche durch den Geist in die Welt hinausgreifen. Da wollen sie ihre Beute machen. Was ist dieser Mensch? Ein Knäuel wilder Schlangen, welche selten beieinander Ruhe haben. Da gehen sie für sich fort und suchen Beute in der Welt. Seht diesen armen Leib, Was er litt und begehrte, das deutete sich dieser arme Seele. Sie deutete es als mörderische Lust und Gier nach dem Glück des Messers. Wer jetzt krank wird, dem überfällt das Böse, das jetzt Böse ist. Wer will er tun mit dem, was ihm wehe tut? Aber es gab andere Zeiten und ein anderes Böses und Gutes. Einst war der Zweifel Böse und der Wille zum Selbst. Damals wurde der Kranke zum Ketzer und zur Hexe. Als Ketzer und Hexe litt er und wollte Leiden machen. Aber dies will nicht in eure Ohren. Euren Guten schade es, sagt er mir. Aber was liegt mir an euren Guten? Vieles an euren Guten macht mir Ekel und wahrlich nicht ihr Böses. Wollte ich doch, sie hätten einen Wahnsinn, an dem sie zugrunde gingen, gleich diesem bleichen Verbrecher. Wahrlich, ich wollte, ihr Wahnsinn hieße Wahrheit oder Treue oder Gerechtigkeit. Aber sie haben ihre Tugend, um lange zu leben und in einem erbarmlichen Behagen. Ich bin euer Geländer am Strome, fasse mich, wer mich fassen kann, eure Krücke, aber bin ich nicht. Also sprach Zarathustra. Ich bin euer Geländer vom Lesen und Schreiben Von allem Geschriebenen liebe ich nur das, was einer mit seinem Blute schreibt. Schreibe mit Blut und du wirst erfahren, daß Blut Geist ist. Es ist nicht leicht möglich, fremdes Blut zu verstehen. Ich hasse die lesenden Müßiggänger. Wer den Leser kennt, der tut nichts mehr für den Leser. Noch ein Jahrhundert, Leser, und der Geist selber wird stinken. Daß jeder Mann lesen, lernen darf, verdirbt auf Dauer nicht allein das Schreiben, sondern auch das Denken. Einst war der Geist Gott, dann wurde er zum Menschen und jetzt wird er gar noch Pöbel. Wer in Blut und Sprüchen schreibt, der will nicht gelesen, sondern auswendig gelernt werden. Im Gebirge ist der nächste Weg von Gipfel zu Gipfel, aber dazu mußt du lange Beine haben. Sprüche sollen Gipfel sein und die, zu denen gesprochen wird, große und hochwüchsige. Die Luft dünn und rein, die Gefahr nahe und der Geist voll einer fröhlichen Bosheit, so passt es gut zueinander. Ich will Kobäude um mich haben, denn ich bin mutig. Mut, der die Gespenster verscheucht, schafft sich selber Kobolde, der Mut will lachen. Ich empfinde nicht mehr mit euch diese Wolke, die ich unter mir sehe, diese Schwärze und Schwere, über die ich lache, gerade das ist eure Gewitterwolke. Ihr seht nach oben, wenn ihr nach Erhebung verlangt, und ich sehe hinab, weil ich erhoben bin. Wer von euch kann zugleich lachen und erhoben sein? Wer auf den höchsten Bergen steigt, der lacht über alle Trauerspiele und Trauerernste? Mutig, unbekümmert, spöttisch, gewalttätig, so will uns die Weisheit. Sie ist ein Weib und liebt immer nur einen Kriegsmann. Ihr sagt mir, das Leben ist schwer zu tragen, aber wozu hättet ihr vormittags euren Stolz und abends eure Ergebung? Das Leben ist schwer zu tragen, aber so tut mir doch nicht so zärtlich. Wir sind allesamt hübsche, lastbare Esel und Eselinnen. Was haben wir gemeinsam mit der Rosenknospe, welche zittert, weil ihr ein Tropfen Tau auf dem Leibe liegt? Es ist wahr, wir lieben das Leben nicht, weil wir ans Leben, sondern weil wir ans Lieben gewöhnt sind. Es ist immer etwas Wahnsinn in der Liebe, es ist aber immer auch etwas Vernunft im Wahnsinn. Und auch mir, der ich dem Leben gut bin, scheinen Schmetterlinge und Seifenblasen und was ihrer Art Untermenschen ist, am meisten vom Glücke zu wissen. Diese leichten, törichten, zierlichen, beweglichen Seelchen flatternd zu sehen, das verführt Zarathustra zu Tränen und Liedern. Ich würde nur an einen Gott glauben, der zu tanzen verstünde. Und als ich meinen Teufel sah, da fand ich ihn ernst, gründlich, tief, feierlich. Es war der Geist der Schwere, durch ihn fallen alle Dinge. Nicht durch Zorn, sondern durch Lachen tötet man. Auf, laßt uns den Geist der Schwere töten. Ich habe gehen gelernt, seitdem lasse ich mich laufen. Ich habe fliegen gelernt, seitdem will ich nicht erst gestoßen sein, um von der Stelle zu kommen. Jetzt bin ich leicht, jetzt fliege ich, jetzt sehe ich mich unter mir, jetzt tanzt ein Gott durch mich. Also sprach Zarathustra.